Torgal? Nein! Hör auf! Nimm die Hände von meinem Bruder! Hilf mir! Hilf mir, Kleis! Joshua! Hör auf! Hör auf! Ich wollte Inka beschützen! Bitte! Bitte! Bitte, hör auf! Helft mir. Bitte. Was für ein absolutes Chaos. Schade um den Phönix. Aber da war nichts zu machen. Mein Beileid, Euer Gnaden. Können wir etwas für euch tun? Was wollt ihr noch tun, Hauptmann? Joshua war meine Welt. Und nun ist er fort. Ich kann nur hoffen, dass mir in der neuen Welt seiner Heiligkeit noch eine Rolle zusteht. Verstehe. Euer Gnaden, seht her! Die Trümmer müssen ihn vor den Flammen geschützt haben. Nehmen wir ihn gefangen? Nicht nötig. Tötet ihn. Na. Wartet! Mein Mann hat oft von ihm geschwärmt. Er sei ein guter Soldat. An der kaiserlichen Front wird er sich gewiss als nützlich erweisen. Alles hat seinen rechten Platz. Nehmt ihn mit! Kopf hoch, Junge! Aus dir wird noch ein richtiger Soldat. Joshua.
Keine Meldung von einem der Wachposten, Milady. Euer Befehl? Zieh die Männer hinter die Mauern, Gerolf. Also ist er hier. Wir locken Sid und seinen Schützling in die Kapelle. Ich werde sie dort empfangen. Jetzt tauchst du hier also auf. Alles ruhig. Das ist ja ein nützlicher Trick. Musst du mir mal irgendwann beibringen. Beginnen wir im Verlies. Wäre zumindest naheliegend. Klingt gut. Solange wir nicht selbst hinter Gittern landen. Aufgeben. Seht das Tor. Ich pack mit an. Ich bitte darum. Tust du nur so, als ob du hebst? Los, geh durch, Clive. Die Tür führt nur zu mehr Valutern. Suchen wir eine andere. Gib nur zwei. Ein Fenster tut's auch. So ein Angeber. Kaiserlichen hätten wir gefunden. Zumindest was von ihnen übrig ist. Wo kommen die alle her?
Los! Fast voran! Mitte! Wir sind überall. Da! Da ist der Verräter! Schnapp sie dir! Fast Morgan! Fast Morgan!
Sachen gemacht, oder, Benedikta? Die Festung wurde geradezu überrollt. Verdammt! Immer dieses Gehenne! Hinterher! Wir haben sie! Ich glaube, sie haben uns erwartet. Ach was! Das war's. Darum. Fast, Torgan. Das war's. Fels und Stein. Was zur Hölle ist hier passiert? Bisschen spät für ein Gebet. Als wäre ich so verzweifelt, auf den Segen falscher Götter zu warten. Nein, ich warte auf dich. Hab mich auch beeilt. Für Dramatik hast du gesorgt. Gut, zur Sache.
Wo sind die Männer und Frauen aus Kielbrück? Du meinst den Dominus. Er wird bis auf Weiteres in Valuts Diensten stehen. Komm zurück, Sedolphus. Ich brauche dich. Stell dir nur vor, was wir erschaffen könnten. Die Welt, die wir wollten. Du willst mich? Dein König will mich. Eine neue Welt will ich auch. Nur nicht seine. Der Wahnsinn, den er dir verkaufen will, ist so leer wie falsch. Begreif es doch endlich. Der König hat dich gerettet und das ist dein Dank dafür? Wie kann man so treulos sein? Ich lass mich nicht benutzen. Nicht so wie du. Was weißt du schon, Sedolphus? Genau. Ich weiß nicht mehr, wer du bist. Oder was du willst. Nur hast du früher immer gesagt, du willst dich nicht verstecken. Hast gesagt, du willst frei sein. Von all dem frei. Sei wieder ehrlich zu dir selbst. Waren deine Ziele es wirklich wert, dass du dich dafür aufgeben musstest? Muss ich mich in deinen Augen etwa dafür schämen, meine Vorzüge für mich zu nutzen? Hab ich nicht gesagt. Aber so wie es aussieht, tust du dir selbst leid. Eine hohe Predigt, Herr Kommandant. Wie konnte ich nur glauben, du könntest dich ändern? Die einzige Person, die mir leid tut, bist du! Ich kann das nicht mehr. Wenn du dich dem Traum meines Herrn in den Weg stellst, lässt du mir keine Wahl. Adieu, Sedolphus. Bleib da, Clive. Wenigstens sind es nicht mehr drei gegen einen. Yeah!
Du weißt, was du tust. Sid, alles in Ordnung? Sehe ich so aus? Ja.
Benedikta ist sicher auf dem Weg zum Dominus. Du musst ihr nach. Schnell, bevor es zu spät ist. Im Gegensatz zu dir hat sie Flügel. Was ist mit dir? Ich brauche hier noch einen Moment. Sicher. Komm, Torgal. Hier irgendwo sein. Zum Rückzug! Oh, ein Keil! Ihr fallt wie all die anderen! Du weißt, was zu tun ist! Ich faul! Fass, Torgal! Jetzt reicht's! Bleib liegen! Ich bin schon fast oben. Sonnenaufgang sollen wir weg sein. Hier.
Du bist ja riesig. Knapp vorbei. Ich muss sagen, dass der alte Mann mich enttäuscht hat. Anders als du. Zweimal schon hast du meine Schwestern bezwungen. Du hast außerordentliches Talent. Was machst du bei diesen Galgenvögeln? Wenn du Geborgenheit suchst, biete ich dir unter meinen Flügeln ein warmes Plätzchen. Du weißt genau, was ich will. Überlass mir den Dominus und ich lasse dich gehen. Du wagst es, mir Befehle zu erteilen?
Du kleines, freches Lamm. Dein Geblöke werde ich nicht länger über mich ergehen lassen. Jetzt wird es Zeit für dich, zu schweigen. Sieh der Wahrheit ins Auge, Träger! Niemand hört dir zu. Du bist allein! Komm, mein Lämmchen, auf die Schlachtbank mit dir. Hier drüben! Los! Du weißt, was zu tun ist. Zu langsam! Du weißt, was zu tun ist. Hier drüben! Fast, Torga! Du weißt, was zu tun ist. Los! Knapp vorbei! Fast, Torga! Du weißt, was zu tun ist. Los! Zeig sie, Großer! Yeah!
genug gespielt. Yeah!
Ich kann einen Träger. Ich. Nein! Wieso lebst du noch? Warum bist du immer noch nicht tot? Warum? Ich sag dir warum, Benedikta. Er kämpft für etwas, an das er glauben kann. Sei still! Was willst du hier? So, das war's. Der Dominus, wo ist er?